Unser heutiges Video beschäftigt sich mit dem Thema Berichte fortlaufend. Berichte anwählen, Serienbriefe, Serienformulare. Als nächstes den Bereich auswählen, für den Formulare gedruckt werden sollen. Es gibt diverse Filter, aber in unserem Beispiel soll es um die Feuerstättenschau gehen. Häuser, die für 2020 vorgemerkt wurden, werden jetzt ausgewählt. Dort erscheint die Liste derer, die dieses Jahr zur Feuerstättenschau vorgemerkt wurden. Als nächstes wird ein Formular ausgewählt, in meinem Fall Briefe mit laufender Nummer. Ich klicke das Formular an, sehe dann den letztgenutzten Text, kann mir über Bearbeiten jederzeit Textfelder speichern, ersetzen und habe dann in einem Speicher mehrere oder viele Texte zur Verfügung. Wenn der richtige Inhalt ausgewählt wurde, kann man ihn schließen und kann mit der Pfeiltaste sich mehrere Briefe anschauen, schließen das Ganze nochmal, dann den Seriendruck starten und das geht selbstverständlich auch in den Pool und kann dann mit anderen Dokumenten gemeinsam ausgedruckt werden. Auf Wiederhören!